Apache 207 trifft seine Fans mitten ins Herz. Seit spätestens 2017 ist der Rapper ein fester Bestandteil der deutschen Musiklandschaft. Mit seinen Alben Treppenhaus und Gartenstadt landete der langhaarige Hottie ganz oben in den deutschen Charts, seine gemeinsame Single Komet mit Udo Lindenberg wurde sogar zum erfolgreichsten Song in der Geschichte der Hitliste. Jetzt ist Apache nach einer kurzen Pause mit einem neuen Track zurück. Und Loser bringt die Fans komplett um. Der Song ist seit Freitagmorgen auf dem Markt. Nach nur etwa elf Stunden häufen sich bereits tausende von Kommentaren unter dem YouTube-Video Die Bewunderer des Ludwig Portiers sind ziemlich emotional. Es ist unglaublich, wie viele Facetten dieser Mann hat. Er zeigt immer wieder wunderschöne Posestücke von sich selbst, schreibt ein Nutzer zu dem ruhigen Beat, ein anderer kommentiert ebenfalls, du bringst mir Tränen in die Augen und ich habe Gänsehaut am ganzen Körper. Wie emotional und berührend kann man sein? Apache, ja. Starke Texte, toller Song. Im neuen Song Loser singt Volkan Yaman, wie Apache sagt, dass man nicht an ihn geglaubt habe, unklar ist von wem. Viele Fans vermuten jedoch, dass er auf seinen Vater anspielt. Dieser soll die Familie früh verlassen haben. Der Musiker deutete dies bereits in seinem Song Film an, nach 22 Jahren habe ich verstanden, dass mein Vater nicht nur einen kurzen Tipp geben wollte.